So, was spricht denn da heraus? Ein Fremder? Ihr? Also, wart einmal. Der anner. Der Stollengrollen. Den hat er gestohlen. Dieser Sack. Hey, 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 was gibt's? Chef, was für eine Überraschung! So, Freundchen, her mit dem Stollengrollen, sofort! Hey, was? Spinnst du? Du hast den Stollengrollen von Boran geklaut. Rück ihn raus! Chef, wir hatten eine Abmachung. Soll ich Legoras davon erzählen? Das wirst du nicht, du Schwein! Ich bring dich um! Na, warte, Freundchen. Also, mir, ha? Hier. Zum Holzknüppel. Wie schaut's aus? Sin mer brav? Schon, oder? Ist gut, Chef. Gnade, Gnade. Lass uns noch mal über den Stollengrollen reden. Tut mir leid, Chef. Ehrlich. Hier sind die Flaschen. Na also, geht doch. Okay, Burm, en Schnaps hab ich, gell? Spinnennetze, oh Gott, das auch noch. Jetzt werd ich erst einmal. Ja, trink mer den Schnaps nochmal. Damit die Aufgaben weniger werden. Und das war doch. Wo war er? Da vorn war er. Ja, pass auf. Hallo. Hast du meinen Stollengrollen? Hier ist dein Stollengrollen. Gut gemacht. Hier ist dein Gold. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Der wieder rein. Da war nämlich was drin, schön. Du, warte mal. Die Hintertür. Natürlich. Bürger, was denn da? Ein Gefangener, schön. Ein Heiltrank. Seht das? Brauch ich doch. Mann, das ist ein Sklave. Den haben sie da unten eingesperrt. Und dann sagt er jetzt, die Spinnennetze. Ja, pass auf. Hilf entweder Vultus oder repariere den Wetterschrein. Entweder oder. Wetterschrein, wo soll denn der sein? Im Süden. Scheiße, da hinten. Der will wieder da hinten tigern. Ja, was haben wir da? Eine Phiole. Ganz gut. Brauch ich ein paar. Mir sind die Pfandflaschen ausgegangen. Also auf Süden. Der Süden? Und die Rede war von irgendwelchen Ruinen. Sumpfkraut, oh. Das berühmt-berüchtigte Sumpfkraut. Zudem such ich nur die Spinnennetze, gell? Sumpfkrautfarm. So, die Herrschaften Lurker. Die brauchen halt so eine Abreibung, gell? So zwischendurch. Jawohl. Ein wuchtiger Aufstieg. Do isch er, en Haufe Sumpfkraut. Ein Bürger der Shakes, der da raus. Hey, hey, was gibt's? Bleiglasphiole. Das dürft jetzt im Spinnennetz schon, oder? Jawohl. Jetzt hab ich schon. Der wollt allerdings, wie viel wollt denn? 12 Stück. Mit der Damage. Ja, pass auf, Spinnennetze. So, wo geht denn do hin? Befürchte, dass mer do verkehrt dra sind. Oh. Der Mann is so gut drauf bei den Snipern. Voll. Voll auf die 12. Pass auf, die Sniper hat zwar in die Socken gehaut. Da haben wir wieder deutlich bessere Aussichten. Aber am Strand wird es nicht geben. Warte mal, mein Aufstieg. Mehr Zähigkeit. Mehr Schaden. Pass auf, dort hat's dann weitergehen. Der is bei Domi. War mittendrin eine Höhle, schön, auf der Karten. Aha, eine Snipperhöhle. Moment, Snipper. Scheiße. Alle auf einmal. Hey, ja, das is net bei Stecken gut weg. Toll, en Artefakt. Oder Relikt. Weiß ich gar net. Ja, der Herr Sumpfhai. Lebt der da so? So, da hat man da hinten noch Snapper und Sumpfhai. Der Sumpfhai vor ihm. Der zweite kommt schon. Der mag aa drankommen. Also, mir glaubt das. Alles verseucht da. Von den Sumpfhai. Und da hinten auf dem Berg seh ich Ruine, gell? Da muss ich aber richtig sein. Aber hallo. Da fühlt er sich angesprochen. Das is halt der Snapper. Aber die nehmen wir mit. Warte mal. Ein Spinnennetz. Nummer 2. Hey, in den Snapper-Arsch. Ja, ja, sieh du, ha? Sin die tot oder schlafen die? Aha. War, glaub ich, Mittagspause. Aber Pause ist vorbei. So, wie schaut's denn aus bei der Ruine? Da geht's oi, gell? Möcht ich da oi. Hey. Cyra, ja, die is aa da. Wart einmal. Jetzt mal aktivieren. Oh Gott, drei auf einmal. Trifft die gut. Drei sind ein bissel lästig. Pass auf, die sind fort. Wie schaut's denn aus? Haben wir noch was im Angebot? Und? Fräulein Cyra, was sucht denn Sie da? Du hier? Ich hier. Stellst du mir nach? Ich muss was für einen Magier erledigen. Ich auch. Hilf mir mal mit der Statue. Was stimmt mit der Statue nicht? Da fehlen noch ein paar Teile. Wahrscheinlich haben die Orks sie in der Gegend verstreut. Sie könnten auch in den Ruinen liegen. In dem unheimlichen Ding? Da traut sich auch kein Ork rein. Such du ruhig draußen weiter. Ich schaue mich in den Ruinen um. Sturkopf. Wenn ich mit den fehlenden Teilen zurückkomme, musst du die Statue zusammensetzen. Abgemacht. Andersrum genauso. Bist du sicher, dass die Statuenteile hier draußen rumliegen? Ja. Wie du meinst. Ich schau trotzdem mal in den Ruinen nach. Was hast du mit der Statue vor? Nicht dein Problem. Ist das so? Dann brauchst du ja auch meine Hilfe nicht. Na gut. Ich soll für einen dieser verrückten Magier das Wetter ändern. Angeblich war hier mal eine Statue, die das kann. Welcher Magier hat dich geschickt? Das geht dich nichts an. Was suchst du hier überhaupt? Statuenteile, wie es aussieht.